Lieber Franz Viehböck, herzlichen Dank, dass du dir Zeit nimmst, mit uns die Zukunft neu zu denken. Du warst als erster und bisher einziger Mensch als Österreicher im Weltall, bist jetzt im Vorstand der Firma Berndorf, einer international tätigen Firma, wo du dich ja sehr viel mit Innovation beschäftigst, verständlicherweise. Die erste Frage, die mich juckt sozusagen in deinem Genre ist, glaubst du, dass es irgendwo anders als auf dem Planeten Erde Leben gibt? Das ist eine schwierige Frage, nämlich was ist Leben, wie definiert man es? Ist es das Intelligente oder Unintelligente wie der Mensch oder sind es Einzeller? Spannend ist auf alle Fälle, es gibt da draußen im Weltall bis jetzt ca. 3000 sogenannte Exoplaneten, also Planeten. Und davon haben einige wenige, ich weiß jetzt nicht die genaue Zahl, sagen wir 3 oder 5, genau die gleichen Bedingungen wie wir hier auf der Erde. Das heißt, da gibt es Wasser und so weiter. Wo es theoretisch Leben geben könnte. Wo es theoretisch Leben geben könnte. Das Problem dabei ist, die sind so weit weg, ich weiß jetzt nicht wie viele Millionen Lichtjahre. Das heißt, wir werden es nie wissen. Wir werden es einfach nicht wissen. Ja, genau. Aber ein anderer Ansatz ist natürlich ob das jetzt Science Fiction ist oder schon real in der Wissenschaft so diskutiert wird, dass man sagt, Leben vom Planeten Erde hinaus verlagern. Aus welchen Gründen auch immer. Wie siehst du das? Und wenn ja, was ist das realistisch? Also da gibt es erste Schritte bereits. Es gibt die internationale Raumstation, die permanent im All sich befindet und bemannt, oder sind auch Frauen natürlich oben, ist. Der Rekord liegt bei einem Menschen von 14 Monaten kontinuierlich im All. Das heißt, es gibt's. Es wird relativ bald innerhalb der nächsten 10, 20 Jahren wieder einen Flug zum Mond geben, bemannter Flug zum Mond. Und dort wird man beginnen, Stationen aufzubauen. Und das sind wahrscheinlich, kann man sich vorstellen, wie in der Antarktis diese Forschungsstationen. Also da werden 2, 3 so zimmerartige Zylinder oben sein, weil es ist ja lebensfeindliche Atmosphäre, kein Sauerstoff etc. oben, keine Luft. Das heißt, das muss man alles in einem Behälter haben. Das wird es relativ bald geben, bis dann Städte entstehen. Da reden wir dann schon wahrscheinlich von einigen 100 Jahren. Das wird auch dann wahrscheinlich erst sein, wenn der Mensch wirklich in großen Mengen den Planeten verlässt. Und die Erdumlaufbahn als mögliche, wie soll ich sagen, als möglicher Ort fürs Leben, wo man Städte einfach rund um die Erde oder direkt am Mond oder direkt am Mars, wie muss man sich das vorstellen? Na, das sind dann am Mond, diese Stationen, die werden wirklich am Mond gebaut. Fest verankert? Fest verankert, die werden sogar teilweise ein bisschen überschüttet werden mit Mondmaterial, um sich von der Strahlung zu schützen. Um die Erde herum ist die internationale Raumstation, das ist ein riesen Gebilde, so groß wie ein Fußballfeld. Da geht es nicht mehr größer, weil da hat man auch das Thema, dass das irgendwann einmal wieder zurückkommt. Danke für deine Ausführungen, herzlichen Dank für die Beantwortung der Frage.